Warum gabst du uns die tiefen Blicke? Von Johann Wolfgang von Goethe Warum gabst du uns die tiefen Blicke, unsere Zukunft ahndungsvoll zu schauen, unserer Liebe, unserem Erden Glücke wehnend selig nimmer hinzutrauen? Warum gabst uns Schicksal, die Gefühle uns einander in das Herz zu sehen, um durch all die seltenen Gewühle unser wahr Verhältnis auszuspähen? Ach, so viele tausend Menschen kennen dumpf sich treibend kaum ihr Eigenherz, schweben zwecklos hin und her und rennen hoffnungslos in unversehenem Schmerz, jauchzen wieder, wenn der schnellen Freuden unerwartete Morgenröte tagt. Nur uns armen, liebevollen beiden, ist das Wechsel seit Geglück versagt, uns zu lieben, ohne uns zu verstehen, in dem anderen sehen, was er nie war. Immer frisch auf Traumglück auszugehen und zu schwanken, auch in Traumgefahr. Glücklich, den ein Lehrer Traum beschäftigt, glücklich, dem die Ahndung eitel wär. Jede Gegenwart und jeder Blick bekräftigt Traum und Ahndung leider uns noch mehr. Sag, was will das Schicksal uns bereiten? Sag, wie band es uns so rein genau? Ach, du warst in abgelebten Zeiten meine Schwester oder meine Frau. Kanntest jeden Zug in meinem Wesen. Spätest, wie die reinste Nerve klingt. Konntest mich mit einem Blicke lesen, den so schwer ein sterblich Aug durchdringt. Tropftest Mäßigung dem heißen Blute, richtetest den wilden Irrenlauf und in deinen Engels Armen ruhte die zerstörte Brust sich wieder auf. Hieltest zauberleicht ihn angebunden und vergaukeltest ihm manchen Tag, welche seligkeitlich jenen Wonnestunden, da er dankbar dir zu Füßen lag. Fühlt sein Herz an deinem Herzen schwellen, fühlt er sich in deinem Auge gut. Alle seine Sinnen sich erhellen und beruhigen sein brausend Blut. Und von allem dem schwebt ein Erinnern nur noch um das ungewisse Herz. Fühlt die alte Wahrheit ewig gleich im Innern und der neue Zustand wird im Schmerz. Und wir scheinen uns nur halb besielet, dämmernd ist um uns der hellste Tag. Glücklich, dass das Schicksal, das uns quälet, uns doch nicht verändern mag.